Weltverneinenden Texte des jungen Rebellen waren sein Markenzeichen und trafen den Nerv der Zeit. Das 1991 veröffentlichte Album Nevermind machte die Band aus Seattle zu Helden einer ganzen Generation. Mit dieser Rolle jedoch tat Kurt Cobain sich immer schwer. Es ist alles nur eine Maske von mir, produziert von unserem Promotion-Team. Die Sorgen für das kontroverse Image und so entstehen eben Mythen. Und schon ist man eine wirklich große Rock'n'Roll-Band. Schon lange berichteten die Medien über die Alkohol- und Drogensucht des 27-Jährigen. Als die Nachricht seines Todes die Öffentlichkeit erreichte, pilgerten hunderte von Fans trauernd zu seinem Haus in Seattle. Für sie war Kurt Cobain mehr als ein Musiker, er prägte mit seiner anarchistischen Haltung ihr Leben. Er machte uns alle wirklich traurig heute. Er kreierte Seattle und brachte diese Stadt groß raus. Er war wirklich groß und zeigte weltweit, was hier in Seattle los ist. Nach dem Verkaufsboom des Nevermind-Albums erweckte auch die Heimat der drei Musiker enormes Interesse. Seattle, ansonsten eher unattraktives Areal, wurde über Nacht zum Mekka für Talentscouts und eine ganze Musikszene. Die Medien ließen es sich nicht entgehen, fast täglich über die ungekrönten Könige der Stadt zu berichten und trafen dabei nicht immer den Kern der Wahrheit. I read something in a magazine called Newsweek, for instance. Oh, that's an absolute lie! I can't believe it! I've never been so embarrassed in my life! Who'd say something? It's the only thing I've learned. I don't have the right to... Das Einzige, was ich gelernt habe, ist, dass ich nicht das Recht habe, mir über irgendetwas eine Meinung zu bilden, über das, was ich lese oder im Fernsehen sehe, solange ich nicht selber zur Quelle gegangen bin. Meine Haltung in den letzten Jahren hat sich sehr verändert, besonders wegen des Drecks, den sie über uns geschrieben haben. Kurt Cobain wollte sich nie als Sprachrohr verstehen. Er propagierte einen Lebensstil. Für den zynischen und sensiblen Mann war musikalisches Wissen kein Thema. In the sun, Mary, Mary. I never learned how to read music. Ich habe nie gelernt, Noten zu lesen. Ich kopiere einfach die anderen Leute, die Zeit hatten, es zu lernen. Es ist so einfach. Ich kopiere sie einfach bloß, um durchzukommen. And I just copied them, you know, just to pass. Im Zuge des durch Nirvana ausgelösten Grunge-Hypes konnten auch andere großartige Musiker Aufsehen in der breiten Öffentlichkeit erregen. So traten Bands wie Pearl Jam und Soundgarden rasch aus dem musikalischen Windschatten des Trios. Und auch in der Mode wehte plötzlich frischer Wind von der Westküste der Staaten herüber. Karierte Holzfällerhemden und zerrissene Jeans waren nicht nur salonfähig geworden, sie waren für jeden wahren Grunger ein Muss. We did a photo shoot. Bei einem Fototermin erzählte uns ein Fotograf, John Bon Jovi sei in einem Flanellhemd zu Aufnahmen gekommen und meinte tatsächlich, lass mich so aussehen wie Nirvana. Wie schmeichelhaft. He said, make me look like Nirvana. And he said, well, that's pretty flattering. 1992 heiratete Kurt Cobain seine Freundin Courtney Love, Sängerin der Band Hole. Im selben Jahr kam Tochter Frances Bean auf die Welt. Ihre Ehe wurde bald mit anderen exzessiven Partnerschaften verglichen, John Lennon und Yoko Ono oder Sid Vicious und Nancy Spangen. Anhaltende Lebensfreude konnte Kurt Cobain aus dem Familienleben leider nicht gewinnen. Can we get a close-up of Courtney Love, yes? Hi. Courtney Love. Hi. That seemed that much more optimistic. Ich bin nur so ein bisschen optimistischer. Es ist schön, eine Familie zu haben, das ist toll. Aber ich bin so verärgert über andere Sachen und das Leben an sich. Da hilft mir die Musik auch nicht mehr weiter.
Für seinen selbstzerstörerischen Lebensstil erntete Kurt Cobain viele Vorwürfe besorgter Eltern, die in der Identifikationsfigur Cobain eine Gefahr für ihre Kinder sahen. Mit seiner negativen Weltsicht konnte der Musiker auf solche Kommentare nur resignierend reagieren. Wenn ich darüber nachdenke, komme ich doch immer nur zu demselben Ergebnis. Mit seinem Selbstmord reiht sich Kurt Cobain ein in die Reihe berühmter Musiker, die am Leben verzweifelten. Ob Jimi Hendrix, Jim Morrison, Ian Curtis oder Sid Vicious, ihr Tod machte sie zu Legenden. War die Gründung von Nirvana vor 3 Jahren noch eine große Bereicherung für die Musikszene, so ist Kurt Cobains Selbstmord und sein damit angetretener Weg ins Nirvana ein großer Verlust.